Du hast ein hübsches Gesicht, ich hab dich nie gelobt, aber heute will ich es tun, damit du Mut und Vertrauen bekommst. Ich schwöre dir, dass ich dir nie Schande machen will. Ich bin nicht mehr über die Cyber-Radio. Herr Lüttler, es geht mir nun wieder besser, ich werde gehen. Bleib noch ein Weichen. Der Herr Marqueser wird eifersüchtig sein, wenn sie so zwischen meinen Beinen sitzen. Er ist mir vollkommen gleichgültig. Und was hattet ihr von diesem Gepansche? Spielwasser. Und, was sagt ihr? Gut, köstlich. Gut, köstlich. Gut, köstlich. Hier ist es einfach. Bei denしょacağ かst.